Hello. Biu. Was ist das für ein Bullshit? Hey Dudes, ich bin der Martin und herzlich willkommen zurück zu Happy Wheels. Heute spielen wir wieder ein paar Levels zusammen und wir fangen gerade an mit Long Spike Fall Nummer 3. Ich habe keine Ahnung mehr, wie man das spielt. Ah, okay, ich habe es, glaube ich, schon herausgefunden und ich schaff's auch gerade im ersten Mal. Also, Versuch Nummer 2, das wäre ja der Hammer gewesen, wenn wir das im ersten Mal geschafft hätten. Fuck. Also jetzt, ich glaube, das könnte sein. Das sollte es gerade sein, oder? Ah, ganz langsam. Und jetzt! Nope! Vielleicht jetzt. Komm, komm, komm. Das ist es, das ist es, das ist es. Das ist's! Yes! Escape from prison. Okay, scheinbar müssen wir hier irgendwie einfach aus dem Gefängnis können ausbrechen. Und wie machen wir das? Indem wir einmal einen Fuß verlieren. Ah, schau jetzt! Schau jetzt! Das funktioniert. Wenn wir genug lang rumhüpfen, dann geht der Scheiß da kaputt. Scheiß Polizist liegt dort am Boden. Was machst du? Schau mal! Hey, das könnte im Fall wahrscheinlich wird das noch gefährlich. Da gibt es sicher noch irgendwelche Fallen oder so. Wow! Fuck! Also gut zu wissen ist, dass der dort nachher einer ins Gesicht schießt. Ich glaube, ich muss einfach schnell kommen und gumpen. Was machst du gegen das? Meine Taktik diesmal ist, ohne Füße unterwegs sein, weil dann bin ich vielleicht klein genug, um unter dieser Pistole durchzukommen. Ich glaube, jetzt bin ich genug tief, damit ich unter dem Schuss kann durchfräsen kann. Nope! Yes! Da hast's! Da hast's! Da, mich Keib! Oh, fuck. Ich muss jetzt auch im richtigen Moment hüpfen. Jetzt! Nope! Ich geb's auf. Neues Level. Rope Swing. Das hat mir amigs noch Spass gemacht. Und wir nehmen natürlich durch Paul. Wuhuhu! Nein, fuck! Voll in den Arsch rein. Hui! So, jetzt packen wir das aber diesmal. Und jetzt holen wir ordentlich Speed. Hepti, hepti, hepti! So, jetzt aber. Diesmal schaff ich's, diesmal schaff ich's. Irgendwie. Jawohl! Jetzt muss ich da rein, hä? Wieso immer warten? Was ist das für ein Design? Zack, und in Kanone. Und ich glaube, das war's dann gewesen. Komm! Yes! Wow! Harpoon Run Loop, das ist dann gut. In denen bin ich verdammt gut. Schau mal die ganzen Harpunen an! Easy, im ersten Mal. Das ist doch keine Herausforderung. Impossible 98%. Also werden wir doch einmal sehen. Ist das alles, wo ich drauf stand? Nein! Okay. Das ist wirklich schwer. Vor allem dort durchzukommen. Das ist, glaube ich, dann das grösste Problem. Ja. Verdammt! Ja, genau. Komm, komm, komm. Was? Wie kommst du denn dort durch? Du musst jeder genau den perfekten Winkel und Speed haben, damit du da durchkommst. Ja! Das war jetzt ehrlich gesagt mehr Zufall gewesen, aber scheißegal. Long Spike Fall. Wieso komme ich nicht vorwärts? Wieso komme ich nicht vorwärts? Hä? Wieso kommt der nicht vorwärts? Was ist denn da? Ah, ich drücke die falschen Knöpfe. Das sollte lange. Erster Versuch. Leider nicht. Wahrscheinlich musst du nicht mal gumpen. Einfach fallen. Nein! So, diesmal funktioniert's. Jetzt bin ich schön mittig. Zurücklehnen, zurücklehnen. Das am Schluss ist ja mega scheiße. Ich glaube, dann muss ich noch den Roller loslassen. Vielleicht muss ich noch sanfter, noch langsamer. Einfach drüber und that's it. Und ich bin bereit zum Loslassen. Nein, wie lange ist denn der? Jetzt muss doch das laufen. Wieso geht denn das so weit in die Richtung? Also jetzt bin ich bereit. Jetzt bin ich bereit zum Loslassen. Ich habe losgelassen. Oh, das war knapp gewesen. Und hast du gesehen, wie es mir den Kopf verrissen hat? Ich stehe im Dunkeln, ich hab meinen Kopf verloren. Ball Fall Extreme. Nein, verlier doch nicht den Helm. Was muss ich da überhaupt machen? Hä? Ah, da musst du dich so durchdrücken. Durch die ganzen Fußball. Komm, komm, komm. Schön geschmeidig, immer führen und zurück. Durch. Ja, genau. Stufe 5. Der Martin kann sogar römische Zahlen lesen. Das hätte er auch nicht gedacht. So, Stufe 7. Ja, das viel machen musst du ja nicht. Du musst dich einfach so ein bisschen führen und hinterher liegen und dann kommst du schon durch. Vor allem mit dem Pogo-Stecken ist das nicht so schwer. Da kannst du unten reingrübeln. Nummer 10, schau mal. Ganz viel. Es sieht so scheiße aus. Button of Winner. Shoot. Was muss ich jetzt machen? Ach du Scheiße, ich werde da ja zurückhalten. Kollege, fahr jetzt vorwärts. Wie mache ich das? Ah, da musst du verdammt nochmal im Wheelie fahren, oder was? Du musst wirklich im Wheelie fahren, dass du weiter führen kommst. Komm jetzt, du geiler Siech. Der Typ heisst Karl, falls sich irgendjemand gefragt hätte. Karli, konzentrier dich. Schön und weiterführen. Wheelie gegen führen, wir schaffen das. Wie krank ist das? Weißt du, wie der das wird zurückziehen? Komm, wir sind schon auf dem Level Pro. Karli, komm. Und das Nächste. Level PewDiePie. Level Master. Komm, Karl, komm, Karl. Was unmöglich. Naked Girl. Paul und ich waren jetzt eine blutige Frau gesehen. Das ist eh. What the fuck? Ich glaube, der Typ, der das gemacht hat, hat noch nie eine nackte Frau gesehen. Pogo Fight Master. Was passiert mit dem? You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Muss ich nur noch irgendwie da drüber kommen, ohne mir den Kopf an dem Schwert anzuschlagen. Zack! Hätten wir geschafft? Nein, nicht zurück. Warum fallen die denn auch so leicht um? Es ist ja sehr einfach, zum ein Fightmaster zu sein, wenn die alle so leicht umfallen. Heb die mit dem Stecken. Ah, jetzt haben wir ein Schwert am Arsch. Jetzt sind wir unschlagbar. Schau das an. Zack und tot. Verdammt. Aber die sind auch verreckt. Aber wirklich voll in die Axt reingesprungen. Jetzt haben wir ein richtiges Problem. Und zwar hat es hier wirklich so eine mit einer Axt. Wieder hoch, drüber und geht weiter. Nein, das ist okay. Jetzt ist die Harpune losgelöst. Das ist schon mal gut. Und jetzt komme ich hier auch gerade in einmal drüber. Und zack, geschafft. Du, du, du. Das war ein gutes Level gewesen. Halloween Special. Ah, das ist wieder so eins, wo ich die Bombe muss wegschießen muss. Das geht ein rechtes Moment, bis die explodiert. He? Ja, jetzt explodiert sie immer im Schritt. Jetzt schmeiß sie weg. Es ist im Fall gar nicht so einfach. Ich hab's geschafft. Ich hab's geschafft. Ich lebe noch. Ich habe zwar meine Füße verloren, aber ich lebe noch. Das ist alles, was zählt. So, und das Allerletzte, was wir heute zusammen spielen, ist Pogo Fight. Ja, da kannst du dich ja einfach durchwürmeln, oder? Das ist gar nicht schwer. Der hat etwas bei seinem Level elementar nicht durchdenkt. Und zwar, dass du einfach so kannst durchgehen. Ich lebe noch! Okay, das am Schluss ist wirklich ein bisschen schwer jetzt, weil das ist ein bisschen mehr Tempo dahinter. Simples Glück, ob du durchkommst. Jupp! Nein, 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 nein! Und es langt ohne Arm, aber wir sind im Ziel! Yes! So, das war's für heute. Ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Tschüss! Lauf, Empolo, lauf! Lauf! Mach da, mach da, mach da, mach da. Jawohl! Es war ein scheiß sweaty Arsch-Goal, aber fuck it! Und jetzt tatschen wir noch grad einen rein. Da kann ich echt nur lachen. Das erste Game in der neuen Serie. Ich mache in der 90. Minute ein verficktes Eigengoal.